Selena Gomez teilt auf Instagram neue Einblicke aus ihrem Privatleben. Zu sehen ist ein ruhiger Abend vor dem Kamin daheim. Sie trägt ein weißes Tanktop ohne Büstenhalter und schwarze Shorts. Ein Stoffstirnband ergänzt den entspannten Look am Feuer. In einer Szene röstet sie Marshmallows über den Flammen. Später sitzt sie beim Dinner mit Ehemann Benny Blanco. Sie legt ihm die Hand auf die Schulter, er nimmt einen Schluck. In einem Kurzclip streicht sie ihm liebevoll durchs Haar. Ihr Rückblick zeigt auch einen Besuch von Sabrina Carpenters Short and Sweet Tour. Außerdem entspannt sie unter rotem Licht und bereitet Sushi in ihrer Küche zu. Sie liest das Buch Conversations on Faith von Martin Scorsese und Antonio Spadaro. Auf Instagram schreibt sie: Ein Kuss des Lebens. Vor wenigen Wochen feierten Selena und Benny Hochzeit in Kalifornien. Unter den Gästen waren Taylor Swift, Camila Cabello und Ed Sheeran. Laut OK dauerte die Feier bis in die Nacht. In der Tonight Show starring Jimmy Fallon berichtete Taylor von einer Rede für die Braut.